So, jetzt regnet es da schon wieder. Und ausgerechnet heut hab ich meinen Regenschirm nicht dabei. Ja, da schau her, ein Feldräuber. Hoppala. So, um Gottes Willen. Das ist eine fiese Sau, ha? Jetzt kannt ich, wart einmal. Paar Äpfel vertragen. Ja, pass auf, der Fischerstand, da so. War ich doch schon, oder? Ist der gleiche schon, oder? Da ist die Lisella. Die weiß natürlich nichts mehr. Was ist mit dem Holzbein? Hast du? Nein. Rauter hat mir von dem Holzbein erzählt. Er meinte, es sei das Holzbein von Murdras totem Mann. Ja, das stimmt. Ich habe es Murdra geklaut, um mich an ihr zu rächen. Jetzt willst du das Holzbein zurückgeben? Ich will es eintauschen. Gegen Gold? Murdra mag an Belgors Bein hängen, aber glaub mir, noch mehr hängt sie an ihrem Gold. Ich denke an etwas anderes, etwas, an dem sie nicht ganz so sehr hängt. An was denkst du dabei? Hey, ich kenn dich ja kaum. Besorg mir das Holzbein, dann verrate ich dir mehr. Was weißt du über die alte Mine? Ich will da nicht drüber reden, Mann! Da sind schreckliche Dinge passiert. Halt dich von der Mine fern. Glaub mir! Komm schon, erzähl mir von der Mine. Du gibst einfach keine Ruhe, richtig? Gulthart, ein alter Freund von mir, ist in der Mine durchgedreht. Er hat einen Einsturz verursacht und noch Schlimmeres getan. Verdammt, darüber sollte ich schweigen! Schlimmeres? Was hat Gulthart denn getan? Mann, Junge, du nervst, weißt du das? Man munkelt, er habe dort ein verdammtes Gemetzel veranstaltet. Die meisten seiner Kollegen regelrecht abgeschlachtet. Scheiße! Er ist einfach durchgedreht. Andere sagen, er war besessen. Die Mine ist verflucht? Ich sag's jetzt zum letzten Mal. Verdammt! Halt dich von der Mine fern, lass mich damit in Ruhe. Ich will die ganze Scheiße einfach nur vergessen. Kapiert? Ja, Rauter, ist ja gut. Und da hinten ist eine Mordsfestung, schön, geil. Und hier noch, ha? Er haut mit der Angelrute umeinander. Hallo. Die Mine. Das Blöde ist, die Mine hab ich noch nicht gefunden. Der Teleporter. Warte mal. Hey, los einmal. Und jetzt bin ich bei der gespaltenen Jungfrau. Selbstverständlich. Und nicht bei bestem Sonnenschein. Pass auf, wo geht denn do hi? Alte Mine. Ah, do hammer's. Ja, und? Südlicher Mineneingang. Ja, und? Klangt der net? Weiß ich gar net. Was wollt ich in der Mine? Ach so, die Eisenpilze. Natürlich. So, wie schaut denn aus? Ich brauch e paar schmackhafte Eisenpilze. Drei an der Zahl. Aha. Ich schätz mal, das kannt der Digger sei. Da, die Haudegen. Schon, gell? Was treibst du hier? Ich schuft mich zu Tode mit der Spitzhacke hier. Wenn ich meinen Destillierkolben hätt, wär alles einfacher. Ich würd ein Destillat herstellen und wusch, der Eingang zur Mine wär frei. Wo ist dein Destillierkolben? In dem alten Stollen, in dem ich lebe. Da trau ich mich aber gerade nicht rein. Sind nämlich wilde Bestien drin in meinem Stollen. Ho, ho, da frag ich mich, würdst du dich trauen? Ich besorg dir deinen Destillierkolben. Tatsächlich? Das ist wunderbar. Dann kann ich die Spitzhacke ja weglegen und warten, bis du wieder da bist. Wo finde ich deinen Stollen? Du musst wieder raus aus der Mine und dann dem Weg nach Süden folgen. Kannst meinen Stollen nicht verfehlen, wenn du dem Weg folgst. Da stinkt's nämlich nach Goblins. Die haben sich in meinem Stollen breit gemacht, als ich hier am Schuften war. Mit meiner Spitzhacke. Ja, das haben sie, die frechen Viecher. Und seither muss ich hier schlafen. Willst reden, hä? Ne, Mann. Mach mich auf den Weg in den Stollen. Ich mein, einer muss ja die Scheiße machen, oder? Sonst is ja wieder keiner da. Der südliche Mineneingang. Pass auf, den hab ich grad noch gesehen. In den Arsch des Goblins. Hey. Sei mal net grad dicht. Ja, pass auf, e bissel Gold, gell? Dann brauch ich grad den Eingang. Ich frag mal die Wildsau, da kennt sich die aus. Oh. Schwein von hinten. Pass auf. Das frische Fleisch schneiden wir runter, gell? Damit wir nicht verhungern. Da haben wir eine Kiste. Der Wolkenleserring. Messingring. Magiekraft plus 5. Nimm den do. Un der kann grad en Ring anlegen, schun. Eigentlich misst er da 10 anlegen kennen. Okay, Freunde. Ich dät mal sagen, das misst der Stollen sei. Goblins, hammer gleich. Oh, Gottes Willen. Ich schätz mal, ein Schamane. Während des Kampfes kann ich nicht speichern. Aha. Hammer gleich. Dämonenkäppchen, geil. Das Amulett der Zähigkeit. Was sagt er? Eine Innos-Statue. Die erste von 30. Oh Gott. Ein Molerat. Ja, gut. Alles wegschnetzeln, gell? Was du erwischt. Und wenn's grad ein Fleischwanzen is. Das war die Wanze. Phiole, her damit. Vielleicht brauch ich noch mal. Die Gräber der Magier. Neue Quest. Und der Destillierkolben. Was sagt er? Finde die Bruchstücke des Runensteins. 30 Mal. Das Mann, ich kann ja vergessen, dass ich die such. Und dann bin ich wieder. Ah, da schon, ja. Bei ihm gleich. Praktisch. Ah, und? Ja, Mann, bin ich schon da. Ah, da bist du ja. Hast du den Destillierkolben? Hier ist ein Destillierkolben. Ha! Ich brauch nicht lang, dann macht es wutsch und die Mine ist offen. So, da haben wir das Destillat. Dann werd ich mal. Oh, nein, nein, entschuldige. Du hattest die ganze Arbeit. Dann willst du sicher auch den Spaß. Hier, schmelz du das Geröll weg. Rauter hat mich vor der alten Mine gewarnt. Wegen Gulthart, richtig? Genau. Hast du keine Angst vor der Mine? Gulthart mag durchgedreht sein oder auch nicht. Jetzt ist er tot. Mausetot. Seit Jahren. Und die, die noch geklopft haben weiter drinnen in der Mine, sind auch tot. Mausetot. Aber mich hat die Mine nicht töten können. Nein, nein. Gefangen halten, 2 Tage lang, das ja. Aber nicht töten. Ich hab keine Angst mehr vor der Mine. Die hab ich verloren in den 2 Tagen. Okay, Leit, jetzt werd ich mol des Geröll wegspringe. So, ja. Und dann hammer glei noch en Stufenaufstieg. Und do gönne mer jetzt, pass auf. Anpischen hammer gesacht, brauche mer net, gell? Der Feuerpfeil, wart emol. En Zauber. Den lege mer auf die Null, tät ich sage. Ja, pass auf, mehr Schneid. Und irgendwann krieg ich dann den mächtigen Schlag, gell? Mehr Körperkraft. Der Scharfsinn. Zähigkeit. Ja, gut. Des mache mer beim nächsten Mal.